Sleepy Town hat entschieden und sie haben mich gewählt. Und Sleepy Town ist nur der erste Halt von vielen in meiner landesweiten Kampagne. Ich werde alle Rekorde brechen mit Wahlkampfspenden. Oh, guck doch nicht so traurig. Lächle doch mal. Nimm ein T-Shirt. Ihr raubt eine Bank aus für den Clown, aber bekommt kein Geld dafür? Das nenne ich kriminell dämlich. Als offizieller Handlanger denke ich lieber nicht darüber nach. Seht ihr nicht, ja, dass er euch nur ausnutzt? Zomboso hat uns bisher noch nicht bezahlt. Vielleicht wird er das auch nie. Hört auf sie, Mann. Hat er euch jemals bezahlt? Zomboso, ich glaube, ich muss zum Zahnarzt. Zomboso, ich muss mal zum Arzt. Ich bin doch erst 16. Sieht das nach einer Krankheit aus? Du hast recht. Von dem werden wir niemals Kohle sehen. Was? Keine Kohle? Stahlbrecher, beruhige dich! Soll er doch selbst eine Bank ausrauben. Wir hauen jetzt hier ab. Ja, lauft schnell weg. Wow, ich habe es Ihnen echt ausgeredet. Pass auf, graue Eminenz, denn jetzt gibt es einen zweiten schlauen Alien. Wie läuft's bei dir? Total furchtbar. Die scheren sich nur um T-Shirts und Hüte. Stoffbeutel, wow. Und Stoffbeutel. Du hast recht gehabt. Die interessiert nur, was glitzert, nicht was vernünftig ist. Also, ich habe es geschafft, Zombosos Handlangern einen Bankraub auszureden. Versuch es. Hey, Zomblödo! Erzähl uns doch mal von deinem Plan für die Wirtschaft von Sleepy Town. Ja, was hast du vor, Zomboso? Wen kümmert die Wirtschaft, wenn ich Buttons verteile? Wir haben schon Buttons von dir. Ja, erzähl uns deinen Plan! Plan? Ich brauche keinen Plan. Keinen Plan? Da hat wohl einer keinen Abschluss in der Clownschule gemacht. Was sagst du zu Bildung und Erziehung? Bäh! Bildung und Erziehung? Mann, für ein Kind bist du echt langweilig. Wer will schon über Hausaufgaben reden? Wisst ihr, vielleicht hat er gar nicht Unrecht. Ich mag Hausaufgaben. Wen interessierst du, Streberin? Ey, lass sie in Ruhe. Ich bin cool, aber Bildung ist ganz schön wichtig. Und schaut, er ist ein totaler Schmutzfink. Wie soll der für Ordnung sorgen, wenn er so die Straßen verdreckt? Und wenn wir schon bei der Umwelt sind, mit deinem Feuerwerk hast du einen Baum in Brand gesetzt. Hey, wir haben nur den einen. Was ist mit Recht und Gesetz? Seine Schergen rauben gerade eure Bank aus. Warte, was? Wie willst du das erklären, Zomboso? Wo bleiben die Handlanger? Eine Nachricht? Ganz viele böse Gesichter. Feuer, Geld, Mexiko? Sie kündigen? Also, Zomboso, was hast du den Menschen von Sleepy Town zu sagen? Wie du willst. Dann ist es wohl Zeit für eine Debatte im Zomboso-Stil. Und es geht los. Lass das! Die sind brandneu! Ben braucht Hilfe, Opa Max. Hier, fang! Wir sollten Zomboso einen neuen Kleidungsstil verpassen. Ein guter Clown weiß, wann die Show vorbei ist. Wieso tut sich hier nichts? Warum fährt er nicht weg? Oh, ich war so frei und hab mir seine Zündkerzen ausgeliehen. Okay, Kumpel, es hat sich ausgelacht. Alles klar, die Zündkerzen sind drin, wir können hier weg. Was? Ihr könnt nicht gehen. Ja, wir brauchen euch hier in Sleepy Town. Wer soll uns denn anführen? Ich mach das, Gwen. Ich bin jetzt ein guter Redner. Ihr müsst nur an euch selbst glauben, dann könnt ihr alles schaffen. Also nicht alles, aber schon eine ganze Menge. Wie auch immer, wenn ihr alle in Sleepy Town zusammenarbeitet, dann könnt ihr etwas Großes erreichen. So wie in der einen Folge von Sumo Slammers, wo sie plötzlich zu einem Super-Mega-Sumo fusionieren mit Lasern und so Zeug. Und das könnt ihr ganz sicher auch schaffen. Werdet ein Super-Mega-Sleepy Town Sumo! Naja, andererseits kommen wir auch alleine klar.